Es ist ein wunderschöner Mittwochnachmittag und weil ich ja frei habe, bin ich gerade am Designen für meine Kinder. Alles Mögliche, was ich erstelle, von Dossier über Arbeitsblätter bis hin zu Toilettenpass. Und jetzt eben das Spielpass, das ich designen will, mache ich auf Canva und ich nehme dich jetzt dabei mit. Weil ich den Toilettenpass schon designt habe, kann ich den aus meinem Projekt rausnehmen und nehme jetzt hier das Ganze als Vorlage. Eigentlich brauche ich es nur einmal. Als erstes passe ich hier mal den Titel an. Es wird ein Spielpass und das Bild passt jetzt auch nicht so optimal. flaticon.com. Dann gehen wir hier ins Spiel. Ich glaube, wir lassen es hier ganz simpel, einfach mit den Würfeln. Dann kann ich das als PNG abladen. Dann hier bei Canva auf Uploads. Dann passe ich hier logischerweise ein bisschen die Größe an. Ändere noch die Farbe von dem hier hinten. Und das wäre schon die ganze Hexerei. Jetzt schicke ich mir das per E-Mail auf meinen Laptop vom Arbeiten, dass ich es von dort aus ausdrucken kann. Können wir das schnell zusammen abholen? Beautiful! Jetzt musste ich mir ein neues Laminiergerät zutun, weil das andere ist mir abgeschattert, das ist kaputt gegangen. Jetzt werden bei allen Kärtchen noch schnell die Ecken abgerundet, dass sie einerseits nicht mehr so spitzig sind und sie sich weh machen können, aber andererseits haben sie so auch ein bisschen länger. So sehen die guten Stücke jetzt aus. Und vielleicht fragst du dich, wieso genau ein Spielepass? Es ist eigentlich das genau gleiche Prinzip wie mit dem Toilettenpass. Jedes Kind kommt so einen über. Einmal in der Woche haben sie die Möglichkeit für 5 Minuten während dem Unterricht einfach sagen, ich brauche eine Pause, ich mache 5 Minuten Spiele. Wir haben hier hinten so Sensorik-Bins, let me show you. Einerseits haben wir so Sand aus Mehl und Babyöl, andererseits haben wir hier Orbis, wo sie einfach drinnen rumspüren und runterkommen, einfach wenn halt der Unterricht mal ein bisschen zu viel wird. Schönen Abend, tschüssi, ciao, ciao.